PEGI 12. Grüezi zurück mit diesem neuen Generation Zero Trailer zum Base Assault Update. Vorerst mal zwei kleine Worte. Wenn du ein Zuschauer bist, der mich schon länger verfolgt, dann bitte sei mir für die kommende Entscheidung nicht böse. Es hat seine Gründe. Und wenn du ein Zuschauer bist, der kurz vorbeischaut, grüß di, du bist auf einem Kanal gelandet, der nicht weiß, in was für Richtung dass er will. Genau, der einfach flexibel ist. Und zwar Folgendes: In den letzten Tagen hat sich einiges ergeben rund um dieses Spiel und es wird immer schlimmer. Ja, das war dieser Tage die richtige Entscheidung, die ich getroffen hab. Und zwar Teil 1 folgt heute noch. In der Videobeschreibung hast du noch die News-Episode von heute, damit du siehst, ich habe noch ein größeres Problem, da ich viel Neues beginnen möchte und somit nun das dritte Spiel pausiert hab. Ich meine, ich hab mehr Spiele pausiert. Über manche muss ich mir erst überlegen, ob ich's fertig mach oder nicht. Kommen wir zurück zu Generation Zero. Geplant war, dass ich eigentlich die Geschichte aufarbeite und in etwaigen Episoden zeige. Leider hat sich da auch ein Problem ergeben. Ja, die Xbox-Version, ne, Katastrophe. Ich will gar nicht drüber reden. Und somit steht nun ein kompletter Neustart im Raum. Genau. Ich werd da heut noch Let's Play Episode 1 neu zeigen. Die werde ich heute online stellen. Ich hab sie vor zwei oder drei Tagen dann neu aufgenommen, nach etwaigen Versuchen, was in einem Debakel geendet hat, damals, ja, vor zwei oder drei Tagen, was ich aufgenommen hab. Das erzähl ich da dann oberflächlich in dem Video. Und ja, es nutzt nix. Es ist schad, es ist so ein schönes Spiel. Und sämtlichen Inhalt, der in den nächsten 8 Monaten noch kommen mag, egal wie viel, egal was, hin und her und bla bla bla, einfach jetzt oberflächlich drüber zu rauschen, ja, dann mach ich's lieber so, wie ich's eigentlich gern mach. Dann nemm ich mir lieber die Zeit, fang nochmal neu an, level den Charakter nochmal, weil in den letzten Stunden mit dem alten Spielstand hab ich doch sehr viel mit dem Panzergewehr gespielt. Und dann werden wir halt komplett neu anfangen, eine komplett neue Ausrichtung für den Charakter. Die Geschichten werden wir der Reihenfolge nach machen. Zwischenrein werden wir uns die Base-Updates anschauen, hin und her, alles, was halt dazugehört. Es ist ein richtig schönes Spiel mit riesig viel Inhalten und man kann extrem viel machen auch darin. Gell? Also, wenn du der Zuschauer bist, der mich schon länger verfolgt, sei mir bitte nicht böse für diese Entscheidung. Und wenn du ein Zuschauer bist, der kurz vorbeischaut wegen am Trailer und ja, hin und her und du vielleicht doch Interesse hast, hier zu bleiben und ja, mich auf meine steirische Art und Weise zu verfolgen, dann sei gegrüßt und hab deinen Spaß dabei. Genau. Und Folgendes: Die Abstände der Videos für dieses Let's Play werden alle 2 bis 3 Tage kommen. Wenn du Interesse hast, Tipps, Tricks, ab in die Kommentare. Vielleicht gibt's irgendwas, was ich noch net weiß. Und ich versuche innerhalb weniger Stunden zu antworten. Noch am selben Tag. Meistens gelingt's mir net, aber ich versuche es. Und somit bleiben wir in Interaktion und ich kann dann in der nächsten Episode auf deinen Kommentar zurück eingehen. Genau. So will ich's machen. Mehr Zuschauerinteraktion. Aus dem Grund Livestreams, Ausrüstung, Scheißdreck hab ich alles net. Ich hab noch keine Tests gemacht, ich hab noch nix probiert, was mir gefällt. Und storylastige Spiele hab ich net vor, dass ich stream. Genau. Man sieht sich, bis zum nächsten Mal und ein schönes Wochenende. Und ich schätze mal gegen, ja, 22 Uhr, wenn's dich interessiert, folgt dann der komplette Neustart. Man sieht sich und bis bald. Baba.